Hallo Liebe und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Das Mal zeige ich euch 8 Momente, wo jeder kennt. Warte mal, das sind doch wie eine Kinderserie. Willkommen zu 8 Momente, wo jeder kennt. Mit dem Greg. Nummer 8. Der Moment, wo du förmlich eine Dusche nimmst, weil du den Löffel falsch tust abwaschen. Nummer 7. Der Moment, wenn du etwas aus dem Keller holen musst und dann so schnell wie möglich wieder rausrennst, weil du meinst, jemand ist hinter dir. Ab, Monster, geh weg! Keine Angst, Greg, da ist niemand. Oder doch? Nummer 6. Der Moment, wenn du nüssen musst, es aber doch nicht kommt und dann plötzlich einfach aus dem Nichts rauskommt. Ätsch! Nummer 5. Der Moment, wenn du eine Minute vor dem Wecker aufwachst. Oh, was ist jetzt? Oh, ich könnte noch eine Minute schlafen. Nummer 4. Der Moment, wenn dein Joghurtbecher umgeht, weil du einfach zu faul bist, um den Löffel rauszunehmen. So gehst du um 8. Nummer 3. Der Moment, wenn du beim Namen deinen Vornamen schreibst, obwohl es eigentlich der Nachname müsste sein. Name. Ja, das ist einfach. Greg. G. Vorname. Oh Mann! Ist das irgendwie. Wie soll ich das? Einfach so. Dann da. Ah, aber jetzt sieht das blöd aus. Wieso können Sie das mir nicht vorher sagen? Nummer 2. Der Moment, wenn du Angst hast, dass hinter dir jemand ist, nur weil du das Horrorvideo anschaust. Okay, da ist niemand. Und zu guter Letzt Nummer 1. Der Moment, wo du Shampoo als Duschmittel brauchst und Duschmittel als Shampoo. Oder bin ich der Einzige, der das macht? So, das wär's auch schon gewesen mit 8 Momente, wo jeder kennt. Wenn es euch gefallen hat und ihr mit dem Greg. Wenn es euch gefallen hat und ihr wollt den zweiten Teil von dem sehen, dann lasst doch einen Daumen gegen oben da und schreibt mir in die Kommentare, welchen Moment ihr am besten kennt. Und dann würde ich auch schon sagen, sehe ich euch das nächste Mal. Tschüss!